Musik Es gibt einen so wunderschönen Text von Joseph Beuys, der mir einfach ungeheuer gut gefällt. Jeder Mensch ist ein Künstler. Lass dich fallen. Lerne Tiere zu beobachten. Pflanze unmögliche Gärten. Lade jemand gefährlichen zum Tee ein. Mach kleine Zeichen, die Ja sagen und verteile sie überall in deinem Haus. Werde ein Freund von Freiheit und Unsicherheit. Freue dich auf Träume. Weine bei Kinofilmen. Schaukle so hoch du kannst mit einer Schaukel bei Mondlicht. Pflege verschiedene Stimmungen. Verweigere dich, verantwortlich zu sein. Tu es aus Liebe. Mache eine Menge Niggerchen. Gib Geld weiter. Mach es jetzt. Das Geld wird folgen. Glaube an Zauberei. Lache eine Menge. Bade im Mondschein. Träume wilde, fantasievolle Träume. Zeichne auf Wände. Lies jeden Tag. Stell dir vor, du wärst verzaubert. Kichere mit Kindern. Höre alten Leuten zu. Öffne dich. Tauche ein. Sei frei. Preise dich selbst. Lass die Angst fallen. Spiele mit allem. Unterhalte das Kind in dir. Du bist unschuldig. Baue eine Burgers Decken. Werde nass. Umarme Bäume. Schreib Liebesbriefe. Werde. Herr von Wände. getting l Sudre upinde. Du bist raus.